Läuft jetzt schon, siehst du ja. Ich muss ja alle rufkriegen, ich muss mich mal ein bisschen vorstellen. Oder ich nehme einen Stuhl? Ja, ich muss euch ja alle drauf haben. So, ja, so ist gut. So, wir wollen heute noch einmal altbekannt ein Märchen vorstellen. Das Märchen Aschenputtel. Und wie ihr seht, ich bin die Erzählerin. Ich bin die Erzählerin. Ich bin der charmante Prinz. Wir sind die bösen Schwestern von Aschenputtel. Wir sind die bösen Schwestern von Aschenputtel. Ich bin Aschenputtel. Wir sind froh, wir werden zum Ball gehen. Ich bin traurig, ich werde nicht zum Ball gehen. Wir sind froh, wir werden mit dem charmanten Bremsen tanzen. Ich freue mich. Okay. Beeil dich, du beginnst mit dem Ball. Okay. Aschenputtel, bleib hier und spül das zu schön. Okay. Ein bisschen später. Ich bin so traurig. Sei nicht traurig. Sei nicht traurig. Ich bin deine Patin, die Fee. Oh, wie ihr mich erschreckt habt. Warum bist du so traurig? Ich kann nicht zum Ball gehen. Aber doch, du gehst. Ich kann nicht zum Ball gehen. Aber doch, du gehst. Wie kann ich denn? Ich werde dich mit einem wunderschönen Gewand begleiten. Bing. Ich werde dir Strümpfe geben. Bing. Oh, wie schön ist mein Kleid. Okay. Ich werde dir gläserne Pantoffeln anziehen. Bing. Danke. Vielen Dank. Ich bin so glücklich. Warum? Du kannst jetzt zum Ball gehen. Aber um Mitternacht musst du zurück sein. Bing. Okay. Ein bisschen später auf den Ball. Ich bin der charmante Prinz. Ich bin so schön. Du bist so schön. Ihr ist so schön. Ich weiß, ich werde mit dir tanzen. Okay. Wir sterben, du hast mal versucht. Dann sterben. Ich bin so glücklich. Ich bin so schön. Ihr ist so schön. Ich bin so sofort in die Fee. Ich bin so glücklich. Oh. Okay. Kann sein. Bald war's Mitternacht. Die Turnuhrsend anzuschlagen. Dong. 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 Oh, es ist Mitternacht. Ich muss gehen. Oh. Okay. Sie rennt eins davon. Oh. Oh. Ich habe mein Gäter und Pantoffeln verloren. Aber ich muss jetzt gehen. Es ist Mitternacht. Ich muss gehen. Wenn ich mein schönes Gleit beschnutze. Am nächsten Tag. Ich bin so traurig. wir sind so böse. Wir sind so böse. Wir sind so böse. Ich bin so böse. Verzeihung. Alsbald kam der charmante Prinz ins Haus und er hatte immer noch so ein schönes Aussehen. Ich bin so schön. Du bist so schön. Er ist so schön. Ihr seid so böse. Wir sind so böse. Ich bringe dir Kartoffeln, äh, Kantoffeln. Das ist mit dir teils. Er hat mich angegossen. Oh, ob er dir überhaupt passt? Okay. Wollt ihr den anprobieren? Aschenküttel, sagt das. Okay. Nee. Der passt wie angegossen. Ich bin so glücklich. Ich bin so schön. Wolltet ihr mit mir tanzen? Nee, soll ich nicht. Aber du solltest mich eigentlich heiraten. Okay. Wir sterben vor allem. Dann sterben endlich. Ich bin so glücklich. Ich bin so schön. Ich bin so schön. Und ihre Patin, die Fee. Wir grüßen es. Wir grüßen es. Verzeihung. Hat er aufgenommen.